Ich möchte heute eine wunderschöne Übung mit dir teilen, die intuitiv zu mir gekommen ist aufgrund von ein paar Gesprächen in den letzten Wochen mit Kundinnen von mir. Denn aktuell ist es scheinbar so, dass eben ganz viele durch Personen oder Situationen auf einmal sich so getriggert fühlen, ob das jetzt einfach ist, dass sie plötzlich in Tränen ausbrechen könnten oder sich überwältigt, überfordert fühlen oder auch wütend zum Beispiel. Und das kann durchaus ein oder mehrere Anteile dann in dir sein, wenn du das auch so fühlst, diese Situationen und wo es dir vielleicht so geht. Und das sind Anteile, die noch nicht in dir geheilt sind, die noch nicht integriert sind und in Frieden gebracht wurden. Das kann durch Traumata sein, die ausgelöst wurden. Auf jeden Fall kann das eben ja zu einem Flight, Freeze or Fight-Modus, ne? Also einfrieren, weglaufen wollen oder kämpfen wollen, in so einen Modus kommen, das oft aus unserer Kindheit heraus entstanden ist, einfach damit wir überleben können. Und ja, diese Gespräche, wie gesagt, mit meinen Kundinnen haben eine wundervolle Übung hervorgefordert und die möchte ich dir nicht vorenthalten und heute mit dir teilen. Und wenn du gerade die Möglichkeit hast, dich irgendwo hinzusetzen in Ruhe oder hinzulegen und deine Augen zu schließen, dann kannst du auch direkt mitmachen. Und zwar stell dir vor deinem inneren Auge vor, wenn du die Augen geschlossen hast, dass du an einem schönen großen Lagerfeuer sitzt. Und rundherum sind ganz viele Baumstümpfe, auf denen Menschen Platz nehmen können. Und in deiner Hand ist ein richtig schöner, traditioneller indianischer Redestab. Wunderschön geschnitzt und bunt verziert. Und jetzt setzt du innerlich die Intention, du kannst es natürlich auch laut aussprechen, dass du jetzt all deine inneren Anteile zu dir ans Lagerfeuer, an dein Seelenfeuer einlädst. Und entweder kommen die von ganz alleine, und du musst gar nicht viel dazu sagen. Vielleicht braucht aber auch der ein oder andere eine gesonderte Einladung von dir. Vielleicht darfst du das auch nicht nur denken, sondern laut aussprechen. Also zum Beispiel, ich wünsche mir, dass der Anteil, der für Traurigkeit steht, mit zu mir ans Lagerfeuer kommt. Und so lädst du nach und nach eben halt auch Angst ein und Wut, Unsicherheit, Freude, aber auch natürlich Leichtigkeit, Zufriedenheit und so weiter. Und das müssen nicht alle Anteile auf einmal sein. Vielleicht kommt der ein oder andere auch beim nächsten Mal wieder dann dazu. Und so werden es immer mehr und immer mehr, denn wir haben natürlich all diese Anteile, jeder von uns in uns. Und zu diesen Anteilen darf sich natürlich auch gesellen der männliche Anteil in dir und der weibliche Anteil in dir und das innere Kind natürlich auch. Und wenn du das Gefühl hast, dass für diese aktuelle Session alle bei dir sind, dann geht es los mit dem Redestab, indem du sie einlädst, nach und nach, dass jeder etwas sagen darf, wenn er möchte. Es wird keiner gezwungen und nur wer bereit ist, sich mitzuteilen und dir etwas sagen möchte als Anteil, der darf natürlich dann loslegen und ansonsten gibt der innere Anteil einfach den Redestab an den nächsten weiter. Und du bist einfach nur liebevoller, aktiver Zuhörer für deine inneren Anteile und horchst und lauscht, was sie dir mitteilen möchten. Und vor allen Dingen fühl auch, was es mit dir macht, wenn sie sich jetzt dir gegenüber öffnen und mitteilen. Und es kann gut sein, dass sie dir etwas sagen, was du vielleicht noch nie gehört hast oder vielleicht auch nie wieder hören wolltest, dass es in ihr ein Gefühl auslöst, was du tief in dir vergraben hast, womöglich, oder vielleicht auch was Wunderschönes, Positives, wo du sagst, wow, das habe ich schon lange nicht mehr gefühlt. Das ist so, so schön und tiefgreifend für mich gerade, nährend. Auf jeden Fall, was immer kommt,
Sei einfach offen und versuch im Raum, im Hier und Jetzt an deinem Seelenlagerfeuer zu bleiben und es liebevoll anzunehmen. Oder wenn das noch nicht geht, dann einfach den Raum nicht zu verlassen, nicht aufzuhören mit der Übung, sondern einfach zu bleiben und einfach zu lauschen und zu fühlen, was es mit dir macht. Und wenn du kannst, dann bedankst du dich bei dem Anteil, wenn er fertig ist, und natürlich bei jedem anderen auch, der bereit ist, mit dir zu sprechen und in Kontakt zu treten. Und wenn du diese Übung mehrfach wiederholst, vielleicht zu Anfang jeden Tag, du dir einfach ein bisschen Zeit nimmst für deine inneren Anteile, und wenn du das Gefühl hast, ihr seid zu einem richtig, richtig guten inneren Team zusammengereift, dann machst du es vielleicht in größeren Abständen oder irgendwann mal machst du es einfach nur noch dann, wenn du merkst, jetzt ist gerade eine Situation oder ist eine Person, wo ich merke, ich gehe in den inneren Kindanteil oder ich merke, da ist ein Anteil in mir, der eben noch nicht in Frieden gebracht ist, mit dem ich noch nicht richtig umgehen kann, mit dem ich vielleicht hadere, ja, wo ich mich unsicher fühle oder wo ich wütend werde. Und dann wiederholst du diese Übung. Und das kannst du so lange machen, bis du das Gefühl hast, dass ihr ein richtig gutes inneres Team geworden seid, wo es ein Geben und Nehmen gibt, wo ihr füreinander da seid, wo ihr wirklich eine Familie geworden seid, die sich miteinander gegenseitig unterstützt, füreinander da ist. Und im Bestfall wird es irgendwann so sein, dass wenn du in eine Situation kommst, dass dann sofort dieser Anteil in dir, der jetzt gerade sich zuständig fühlt, oder auch mehrere Anteile, sich zu dir gesellen. Vielleicht siehst du das dann vor deinem inneren Auge und dir dann in dieser Situation helfen, dich unterstützen, dir zum Beispiel die richtigen Worte, die du sagen möchtest, eingeben oder dir zeigen, wie ist jetzt das sichere oder das bewusste Verhalten, so dass ich eben nicht in Freeze, Fight or Flight Modus zurückfalle und das innere Kind jetzt einfach das Ruder übernimmt und der innere Erwachsenenanteil sich total hilflos fühlt und die Zuständigkeit verweigert. Ich wünsche dir ganz viele bewegende, tiefe Erkenntnisse mit dieser Übung, mit deinem Seelenfeuer und ja, einfach, dass die inneren Anteile in dir sich zu einer wundervollen Gemeinschaft und Familienbande zusammenfügen. Und freue mich natürlich auch auf deine Kommentare, wie es dir mit dieser Übung ergangen ist und wie es dir grundsätzlich in dieser aufregenden Zeit geht. Alles Liebe für dich, deine Christina.